Was willst du dich um eine Seele fängen? Weißt du, dass Gott mich kann an dich gewenken? Er weiß gar wohl, wann wir dir helfen sollen. Denn er wisset dir Knackt und Güte vor. Halt ihn, o Stiere, es wie es so sein Kind. Wie kann er dich auflassen in die Handen? Du bist ja seine Braut. Wer oft in Gott und ihm vertraut, wird immer mehr zu Schande. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!